Schauen wir mal. Hier ist ein Fischkuggelausschau, ja? Am Fischkugel, der 29. November. Schaut gut aus. Schaut echt gut aus. Die Steuerungsanlagen funktionieren. Das ist super. Schau, wie es tut, ha? Schönes Wetter und schneien, wie hast du's gern, ha? Schau, wie das letzte Jahr. Ja, der Rote Murr ist noch nicht befahrbar. Aber da oben geht's noch ganz gut. Ja, nedderegg is aa noch e wenig Hadle. Und natürlich um die Jahreszeit Schakl. Ja, ja. Aber mei, also zum Anfangen geht's schon. Und wie üblich, kurz vor 4, ein Zulauf. Gerammelt wieder. Ja. Links geht kein Hahn. Und schon wieder ein wunderbarer Skitag geht zu Ende. Und ich schätze, das wird der einzige Ort sein in den Alpen, wo man am 29. November bis ins Dorf Skifahren kann. Bei diesen Verhältnissen. Das muss man sich einmal geben. So, alles klar. Sensationell. Skifahren bis vor die Haustür. Das ist das Beste heut für dich. Steh einfach auf und mache mit. Wir wollen Spaß haben. Hier im Ötztal. Zu viel erwartet, aber nein. Wir haben natürlich die absolute Pluskarte gezogen. Skifahren bis vor die Haustür, schon ab Mitte November.